Hamburg ist für mich der Michel, ich sag mal überhaupt, das ganze Flair. Die schönste Stadt Deutschlands. Hamburg ist Wasser, Schiffe und Schiedwetter. Da wo Udo ist, da brummt alles, kann immer noch die Leute total verzaubern. Der verstellt sich nicht, also Udo ist Udo und ich glaube, dafür lieben ihn die Menschen auch. Und es ist großartig, das mal live zu erleben. Hamburg ohne Udo wäre wie Bier ohne Schaum. Eine Suppe ohne Salz. Er gehört hierher, er gehört uns. Kultur und Hafen zu verbinden, das gibt es alle nur in Hamburg. Aber Hamburg steht dem Broadway nicht nach. Udo ist Hamburg, er gehört hierher wie der Michel, wie die Schiffe. Und ich denke, es war nur eine Frage der Zeit, bis dieses Musical nach Hause kommt, auf den Kiez kommt. Es ist ein Hamburger Musical. Udo gehört in diese Stadt. Ich mag Udo Lindenberg sehr gerne. Ich mag seine Musik sehr gerne. Und dieses Musical ist unbedingt sehenswert. Also ich bin wirklich überwältigt. Ich habe schon gedacht, dass es gut wird, aber ich habe nicht damit gerechnet, dass es so ein Knaller wird. Gratuliere. Weil die Songs von Udo da drin sind, die Geschichte von Udo. Und das passt deswegen auch absolut wie Arsch auf Eimer hier hin. Ich finde das so wahnsinnig, dass er Hamburg noch rocken kann. Jetzt ist es für mich also, sag ich mal, Kulturgut. Jetzt werde ich hingehen. Ich kann euch sagen, das ist ein Fest. Natürlich sollte jeder Hamburger das sehen. Das ist ja ein Hamburger Musical, ne? Damit sie endlich mal auch die Geschichte wissen von Ost und West und wie das damals war. Weil es so viel transportiert von der schönsten Stadt der Welt, von Udo Lindenberg. Das Musical, das ist Affentitten geil. Nein, ist super schön. Das ist Hamburg pur, das ist Udo pur. Nach der Vorstellung rocken die Leute echt das Taxi. Geht hin, schaut es euch an und feiert. Udo Lindenberg, das Musical. Einfach Udo, da muss man hingehen. Das Stück ist so geil, ich gehe da selber auch. Ich würde da selber auch eigentlich jeden Abend hingehen, wenn ich könnte. Aber ich bin auch ziemlich oft da. Und dann sehen wir uns also bei Hinterm Horizont. Bei Udo. Hinterm Horizont.